Sie, Ehrenfrau, hat mir ihre Hose gegeben in der Schule, weil ich an ein Event eingeladen worden bin, wo man sich jetzt schick anziehen. Und ich habe das ein bisschen verpasst und ich wollte direkt nach der Schule gehen und bin im grössten Sack rumgelaufen, den man sich vorstellen kann. Und sie hat mir dann angeboten, um ihre Hose anzulegen. Hure Ehrenfrau. Dann sind wir so aufs WC gegangen, also beide so in einzelne Kabinen. Und ich bin so ihre Hose am Anlegen. Und ich schaue halt in das hure WC und ich sehe die fetteste Bremsspur, die ihr euch vorstellen könnt. Auf jeden Fall sage ich so: „Weh, das ist einfach voll die Spur.“ Und dann ist sie so ruhig. Und dann sagt sie so: „Also meinst du jetzt for real?“ Weil ich halt so ernst gesagt habe. Und ich so: „Ja, weißt du, im WC.“ Und sie fängt voll an lachen und sagt so, oh mein Gott, sie hat gerade gemeint, dass ich ihrer Hose eine Spur sehe. Beide in dieser Kabine und wir haben nicht mehr können.